hier ins Koja, in die Kunstgalerie, Forum für Kunst und Kommunikation. Heute zu Gast Sofia del Carmen Rodriguez Fernandez aus Mexico City. Beehrt ist Koja mit ihren wunderbaren Arbeiten. Aus dem Lebenslauf habe ich herausgelesen, dass Schreiben und Malen bei ihr ineinander fließen. Aber ich mag jetzt gar nicht viel sagen. Ich bin aber danke, dass ihr gekommen seid. Ich würde den Stefan bitten, über seine Partnerin vielleicht das eine oder andere Wort zu verlieren, weil du kennst deine Partnerin besser wie ich. Ich bin schwer begeistert, dass ihr da seid. Ich bin in euch verliebt, in die Arbeiten sowieso. Genau, bitte Stefan. Ja gut, vielen Dank für die Einladung. Ans Koja und alle, die mitgeholfen haben, Christoph und Hendrik und die anderen, vielen Dank, dass das alles so geklappt hat. Und die Sofia, ein paar Worte. Sofia hat schon mehrere Ausstellungen gemacht in Mexiko und verschiedensten Orten, die letzte im Colegio de México, also einer wichtigen Universität. Die hat eine schöne Bibliothek mit einem Ausstellungsraum. Davor in Ateneo Español und in Österreich und vielen anderen Orten. In Mexiko und Österreich hat sie auch schon in Lima ausgestellt, in der mexikanischen Botschaft, die haben ein schönes Kulturinstitut. Und auch in Innsbruck mal vor Jahren im Haus der Begegnung, in Bugatti. Und jetzt, wie du schon gesagt hast, verbindet Sofia eben Kunst, verschiedene Kunstformen. Und seit vielen Jahren ist sie dort arbeiten. Studiert hat Sofia Sozialanthropologie vor einiger Zeit. Und ja, arbeitet jetzt als Künstler, ich glaube. Ja. Und lebt in Mexiko-Stadt. Danke. Vielleicht schade zu erwähnen, die Ausstellung läuft nur bis zum 11., also sehr kurz die Zeit. Also oft herkommen, oft die Bilder anschauen, sind gegebenenfalls auch zu erwerben, weil leider der Zeitrahmen nicht anders möglich war. Aber ich denke mir, jetzt schauen wir uns diese Ausstellung an und ihr kommt bestimmt wieder. Bestimmt. Okay. Ja, May I say a word? Yes, ma'am. I'm sorry, I can't speak German, but I want to say thank you to Koja for having me and to all the friends to come, the new ones and the old ones. Thank you for coming. For me, it's important to, when I paint, it's something I made alone. So when you see it, give me a communication, you know. Everything I do is to expect something, reaction about it. So I write poetry, I make also books, handmade, because the book is something very special for me. It's an artifact that you can find in all the nature, you know, because the nature make a compilation of something, and the book is a compilation of something. And the painting for me is the more universal language, because you can understand everywhere, you only can see them, and that's fine. And I want to say we are maybe protecting now by Inanna, because a few days ago I found out the Inn River is Inanna River in reality. And that made me so happy, because all my work about the water start about the idea that a goddess is the water, and the water is a goddess, and protect us, and is the thing of everything alive. So we are so close to Inanna River, and I'm so happy for that. Vielleicht ist da zu erwähnen, im Anschluss wird es ein Video geben, ein YouTube-Video, ein kurzes, 5-6 Minuten, wo die Stimme von der Sofia außen aufkommt und sie selbst im Film darstellt oder mitspielt. Ja. Und im Anschluss wird sie die Gedichte lesen. Die Gedichte sind auf Spanisch verfasst. Der Stefan hat sie ins Deutsche übersetzt. Quasi die Gedichte werden auf Spanisch und auf Deutsch abwechselnd in Doppelkonferenz gelesen, dass wir auch ein Stück weit verstehen, was die Sofia bewegt.
Yes, the video is something I made years ago. It's about the water too, but it related to the a woman at the water and how it's violence against a woman in all the world and also in Mexico. But I made that video for an 8th of March, which is a very special day about the woman. So I hope you like it. And after that, I read a poem, and Sylvia is going to help me to read it in German, the translation, second day. Mexicana que ya no está entre nosotros, me contó que cuando estaba casada su esposo le tenía prohibido escribir. Ella era castigada cuando él descubría algún verso. Entonces ella enterraba esos poemas en el jardín, bajo los árboles. Pero en algún momento esos poemas gritaron desde dentro de la tierra. El grito fue poderoso y ella no pudo dejarlos en silencio. Desenterró sus poemas, se divorció, revelándose como una extraordinaria poeta. Y su voz abrió camino a otras que venimos después. Soy Sofía Rodríguez. Hoy, junto al río Mississippi y para el Festival de Poesía Grito de Mujer, quiero leerte un poema que surgió también como un grito hacia todo lo que persiste en someter y violentar lo femenino. Los ríos son muy buenos para llevar gritos escritos en forma de poemas. Agua vencida. ¿Por qué las llaves no podrán abrir este silencio? Tallos de bronce, espacio herido, lugares mujer huyendo eternamente del rastro de su conciencia. Y pieza vía en un aire en exceso respirado. Eran lugares hombre, cinco partes en el viento, creciendo más allá de su frontera, en la violencia del signo con que fueron bautizados. Venían en tiniebla, como abismo, corredores que abren surcos en la carne, hombres sin nombre, desprendiendo derrumbes, como dolor, como grito, como máquina de cenizas. Cuando su olor cae a la tierra, se abisma un nuevo desierto, un residuo polvoriento que gotea la renuncia última de una niña rebosada, estallada en tan estrecho espacio
mientras sus ojos tenían relámpago o sucesiones de dientes, tentáculos, garras, vísceras, formas torturadas que volvían o escapaban. Un árbol sosteniéndome en lo que fue. Es otro día para morir, y todo deja de ser por encima del desierto, con ojos invisibles, protegidos por el falo omnipresente. Su rostro alargado, sangrientas armas como actos, o construcciones, o costumbres de hombre. Habrán las manos que escriben, manos que tiemblen contigo. Contamos las voces desde el silencio invencible que nos llega. Contamos recipientes de cuerpos vacíos detrás de la furia, crujidos de huesos rojos lanzados al viento, midiendo el tiempo en nuevos silencios, en el solo llanto, mientras nuevas ramas crecen a la memoria derrotada. Nicht hier sind drauf, sind auch von der Sophia, werden sie ja projiziert, Lela. Das sind ja auch von der Sophia, diese Bilder. Aber die Übersetzung von einem anderen Video hat übrigens der Alessandro gemacht. Okay? Ja. Ins Englische. Das haben wir gerne gesehen. Memoria del agua. For the people who speak Spanish here. Recorro los caminos para olvidarme de mí. Un trozo de cristal, un tiempo alado, una forma de escapar tan constante y tan fallida. ¿Qué es real? Lo que es irreemplazable. Me siento como una hoja que se desprende del árbol, lentamente cae, disfrutando el viaje. Sigo los ríos, vibro, como un instrumento, como una guitarra, como un piano que se tocara solo, solo con el viento que lo pulsa solo. Gedächtnis des Wassers. Ich gehe die Wege entlang, um mich selbst zu vergessen. Ein Stück Glas, eine beflügelte Zeit,
eine Weise zu entfliehen, so konstant und so gescheitert. Was ist wirklich? Das, was unersetzlich ist. Ich fühle mich wie ein Blatt, das sich vom Baum löst, langsam fällt, die Reise genießend. Ich folge den Flüssen, vibriere, wie ein Instrument, wie eine Gitarre, wie ein Klavier, das sich selber spielt. Allein mit dem Wind, der alleine die Tasten anschlägt. Tus dedos resbalan con los míos y ese pequeño gesto tiene la fuerza de una caída de agua. Es al mismo tiempo un remar tranquila hacia la otra orilla sin llegar jamás. Nuestros dedos se deslizan como dos capas de hielo en un glaciar. El hielo en su fuego, el agua en su dureza, la más poderosa. Fluyo como los estados de agua, me derrito. Me evaporo, vuelo, mi forma la decide el viento, lloro, me desbarato para que la tierra sea fértil, la tierra me recibe y se hace fértil, regreso a la nieve, al hielo, que todo lo sabe, todo lo contiene, todo espera, un viento tibio que lo devore, espera. Deine Finger gleiten mit den meinigen. Und diese kleine Geste hat die Kraft eines Wasserfalls, ist zugleich ein in Ruhe rudern, hin zum anderen Ufer, ohne jemals anzukommen. Unsere Finger gleiten, wie zwei Eisschichten eines Gletschers. Das Eis in seinem Feuer, das Wasser in seiner Härte. Die mächtigste, ich fließe wie die Zustände des Wassers, taue auf, verdampfe, fliege. Meine Form wird vom Wind entschieden, ich weine. Zerfalle, damit die Erde fruchtbar wird. Die Erde empfängt mich und wird fruchtbar. Kehre wieder zum Schnee zurück, zum Eis, das alles weiß, alles enthält, alles erwartet. Ein milder Wind, der es verschlingen mag, wartet. Mi piel, mi máscara, mi equipaje, mi éxtasis, mi viaje eterno, la tarjeta que expira, mi respiración, la primera. La última, el destino, el viaje, la marea secreta, el tiempo único, la soledad, el asombro, la alegría siempre inesperada como la muerte, que de tan esperada no se espera. Meine Haut, meine Maske, mein Gepäck, meine Ekstase, meine ewige Reise, meine Karte, die abläuft, mein Atemzug, der erste, der letzte, das Ziel, die Reise, die heimliche Flut, die einzigartige Zeit, die Einsamkeit, das Staunen, die immer unverhoffte Freude, wie der Tod, welcher zwar so erwartet, dennoch nicht erwartet wird. Quiero llamarte con mi nombre y que me respondas, que llegues a mí cuando diga mi propio nombre, así, así nada más. Tus brazos serán los míos y mi propio abrazo me abrazará en el tuyo. Cuando amanezca, tu cadera acomodará mis piernas que caminarán a otra parte. Revisarán mi templo, la rosa que me habita, tu piel que en silencio grita. No sé quién soy, no sé si pueda hacer algo, no sé si en tal caso pueda saberlo. No hay corazón que me quede, ni tiempo para buscarlo. Ich will dich mit meinem Namen rufen, dass du mir antwortest, dass du zu mir kommst, wenn ich meinen eigenen Namen sage. So, nur so, werden deine Arme die meinen sein. Meine eigene Umarmung wird mich in der deinen umarmen. Wenn die Morgenröte scheint, wird deine Hüfte meine Beine zurechtlegen, die woanders hingehen werden. Wird meinen Tempel untersuchen, die Rose, die mich bewohnt, ihre Haut, die in Stille schreit. Ich weiß nicht, wer ich bin. Weiß nicht, ob ich etwas sein kann, weiß nicht, ob ich es in diesem Fall wissen könnte. Es gibt kein Herz, das mir groß genug ist, noch Zeit, es zu suchen. A veces agua, ojos amanecidos de nostalgia. ¿Cómo será encontrarme la voz? Hay noches que disfruto la idea del primer café de la mañana. Siento que con ese primer café conoceré mi voz, la conjunción perfecta. Un nuevo día, una revelación, el primer café de la mañana,
una promesa incumplida. A veces, como Nina Simone, quisiera saber cómo se sentiría ser libre. Imagino terciopelo bajo los dedos. Manchmal, Wasser, Augen in Nostalgie erwacht. Wie wird es für mich sein, die Stimme zu finden? Es gibt Nächte, in denen genieße ich die Idee des ersten Morgencafés. Ich spüre, dass ich mit diesem ersten Café meine Stimme kennenlernen werde. Das perfekte Zusammenspiel. Ein neuer Tag, eine Offenbarung, der erste Morgencafé, ein unerfülltes Versprechen. Manchmal, so wie Nina Simone, wüsste ich gerne, wie es sich anfühlt, frei zu sein. Ich stelle mir vor, samt einer Stoff unter den Fingern. Cuando la música se detiene, todo regresa al mismo sitio. Los labios deben separarse. Las manos entrelazadas se ocupan de labores más útiles. Las corbatas saben apretar con fuerza el cuello recién almidonado. Tenemos la obligación de creer que para sobrevivir habremos de golpearnos, unos a otros golpearnos, hasta que de los golpes brote agua, como un inagotable manantial, para vivir por toda la eternidad. La sangre fluye en silencio, la piel en silencio grita. Mi corazón parece voltearse al revés, mientras los autos esperan frente al semáforo. Esto es la vida. A veces lloro. Mi hija a sus 15 años me consuela. No sé el propósito de la vida, le digo. Lo he buscado siempre. Tal vez no hay ninguno, me dice. Y mi río se recuesta en sus hombros. A veces no sé si me rebozo o me ahogo. No sé si el flujo sale o entra. No sé si veo a lo lejos o estoy sumergida. ¿Acaso sea eso, tener un río adentro? Me conmueve cuando el río crece y su cauce se abre paso. Wenn die Musik zum Stillstand kommt, kehrt alles zum gleichen Platz zurück. Die Finger müssen sich trennen, die verflechteten Hände kümmern sich um nützlichere Aufgaben. Die Krawatten wissen, wie man mit Kraft den soeben geschniegelten Hals zusammendrückt. Wir haben die Verpflichtung zu glauben, dass um zu überleben, wir uns schlagen müssen. Die einen die anderen schlagen, bis aus den Schlägen Wasser quillt, wie eine unerschöpfliche Quelle, um zu leben. Für die ganze Ewigkeit. Das Blut fließt in Stille, die Haut schreit in Stille. Es scheint, mein Herz ist verkehrt herum. Während die Autos an der Ampel warten, ist dies das Leben? Manchmal weine ich. Meine Tochter mit ihren 15 Jahren tröstet mich. Ich weiß den Sinn des Lebens nicht, sage ich ihr. Ich habe ihn immer gesucht. Vielleicht gibt es keinen, sagt sie mir. Und mein Fluss lehnt sich an ihre Schultern. Manchmal weiß ich nicht, ob ich überquelle oder ertrinke. Weiß nicht, ob die Strömung herausläuft oder hinläuft. Weiß nicht, ob ich etwas aus der Ferne sehe oder untergetaucht bin. Vielleicht ist es dies, dass ich einen Fluss in mir habe. Mich bewegt es, wenn der Fluss einschwillt und sein Flussbett sich einen Weg sucht. Nada mi río detiene. Corre salvaje, desborda mis ojos, sin previo aviso. De tanto que mis pupilas llena, mi garganta se agobia. Quiere gritar, y grita, y grita. Rumoroso el río cabe entre mis dedos. Resbalan pequeñas cascadas sin propósito, sin sentido aparente. A veces me pregunto, ¿para qué? ¿Para qué tener este sistema, este cuerpo que vibra y quiere entregar en total intensidad pedazos de mí? Entregarse, darse, consumirse. A veces me pregunto, ¿de dónde viene esa intensidad? ¿A dónde llega ese deseo? Un parpadeo me inflama, me enamora. Me define, me conforma, me tortura, hasta que parece tan domesticado que nadie, ni yo misma, puede percibirlo. Nichts hält meinen Fluss auf. Er fließt wild, übertritt die Ufer meiner Augen ohne Vorankündigung. Davon, dass er meine Pupille so sehr füllt, erschöpft sich meine Kehle. Sie will schreien und schreit und schreit. Brausend passt der Fluss zwischen meine Finger, gleitet in kleinen Wasserfällen, ohne Plan, ohne augenscheinlichen Sinn. Manchmal frage ich mich,
Wozu? Wozu nur verfügen über dieses System, diesen Körper, der vibriert und will in totaler Intensität Teile von mir aushändigen, sich hingeben, sich geben, sich verzehren? Manchmal frage ich mich, woher diese Intensität kommt, wohin diese Begierde führt. Ein Blinzeln entzündet mich, verliebt mich, definiert mich, stellt mich zufrieden, foltert mich, bis es dann so gezähmt erscheint, dass niemand, nicht einmal ich selbst, es wahrnehmen kann. Tu humedad me recuerda al musgo, a la herrumbre, a todo lo salvaje que es dulce, como tu boca ingobernable, como tu espíritu. Todo cede, la piedra cede al agua, nuestro cuerpo se desgasta sin tregua, la humedad se abre paso, la humedad siempre. El agua que me lleva y me trae en un compás íntimo que se asemeja a un sollozo. Tu humedad en el bautizo de un grito, piel de la tierra. Tu humedad lejos del miedo y el bullicio, de los sitios conocidos. Tu humedad fuera de aquí. Tu humedad en el origen de todos los inicios. Tu humedad que me devuelve a mí, a mi cuerpo, a mi ruta, a mi agua, a mi vaivén, que es el vaivén de todas las aguas que terminan por devorarnos en el camino de regreso a casa. Volveré al agua y seré libre. Deine Feuchtigkeit erinnert mich an das Moos, an den Rost, an alles Wilde, was süß ist, wie dein unregierbarer Mund, so wie dein Geist, alles gibt nach, der Stein gibt dem Wasser nach, unser Körper verschleißt ohne Unterlass. Die Feuchtigkeit drängt voran, die Feuchtigkeit immer. Das Wasser, was mich wegbringt und herbringt, ist ein intimer Kompass, ähnlich einem Schluchzen. Deine Feuchtigkeit bei der Taufe, wie einen Schrei. Haut der Erde, deine Feuchtigkeit weit entfernt von der Angst und dem Tumult, von den bekannten Stellen, deine Feuchtigkeit außerhalb von hier, deine Feuchtigkeit im Ursprung aller Anfänge. Deine Feuchtigkeit, die mich zu dir zurückbringt. Zu meinem Körper, zu meinem Weg, zu meinem Wasser, zu meinem Schaukeln, was das Schaukeln aller Wasser ist. Die Wasser, die uns schlussendlich verschlingen. Auf dem Rückweg nach Hause werde ich zum Wasser zurückkehren und werde frei sein. Soy esa vela que enciendes en la cornisa. Soy esa luna que observa la escena. Soy la piel tensa que comienza a vibrar en la eternidad. Y tenemos vino, tenemos aire, una tina donde crecen las rosas, un mundo entero por descifrar, golpeando impertinente en la superficie de la duela, mientras la rueda gira. Entonces me doy cuenta que mi abrazo no puede contenerte. Varias tristezas tuyas escapan de él, también yo. Dame un color para iluminar este amor. Dame un color para descargar la idea de cómo cruzar la puerta mientras el viento me da en la cara. Ich bin diese Kerze, die du auf dem Gesims anzündest. Bin dieser Mond, der diese Szene betrachtet. Bin die angespannte Haut, die zu vibrieren beginnt, in der Ewigkeit. Und wir haben Wein, wir haben Luft, eine Badewanne, in der die Rosen wachsen. Eine ganze Welt zu entschlüsseln, ungehörig klopfend, auf die Oberfläche der Holzdiele, während das Rad sich dreht. So dann werde ich gewahr, dass mein Arm dich nicht aufhalten kann. Mehrere deine Traurigkeiten entwischen ihm, so auch ich. Gib mir eine Farbe, um diese Liebe zu illuminieren. Gib mir eine Farbe, um die Idee runterzuladen, wie die Tür durchschritten werden kann, während der Wind mir ins Gesicht bläst. ¿Y qué podemos hacer? Sino vibrar y enterrar las palabras porque nos distraen. La vida está ahí, pero parece que nos la tenemos que ganar. Picar nuestro cerebro como una cebolla que nos hace llorar y picarlo más. Miré el otoño con un vaso de agua en la cabeza por si alguna ave tenía sed. Miré al otoño como un antídoto secreto al deseo. Miré al otoño como un remedio casero para la gripa y fue mejor que arder, pero no tanto. Miré el orden y el desorden. Preferí el primero, pero resultó el segundo,
porque mi cerebro estaba picado, burbujeando como cebolla frita en un sartén. Sentí odio, sentí tristeza. La única brújula fue la veleta de mi corazón, y mi corazón me llevó de nuevo al otoño. Lo miré desde adentro del parabrisas de tu coche, donde todo seguía girando como fotografías en blanco y negro que se pierden en un vórtice infinito. Y fue mejor que arder, pero no tanto. El corazón me brinca, cariño. Me tocaste como una guitarra. De mí salieron acordes que no había escuchado. Todo sucede por única vez. La sorpresa nos asiste el cuerpo. Tendremos que decirlo de nuevo. No hay hacia dónde acercarse o huir. Tenemos el beso de 100 mariposas al nacer. Las fotos, un vórtice. Fue mejor que arder, pero no tanto. Und was können wir tun, außer zu vibrieren und die Würde zu begraben, weil sie uns ablenken? Das Leben ist da, aber es scheint so, als ob wir es uns erst verdienen müssten, unser Gehirn zu schneiden. So wie wir eine Zwiebel zerschneiden, die uns weinen macht. Und es noch mehr zu schneiden. Ich betrachtete den Herbst mit einem Glas Wasser auf dem Kopf, für den Fall, dass ein Vogel Durst hat. Ich betrachtete den Herbst wie ein geheimes Gegengift für die Begierde, betrachtete den Herbst wie ein Hausmittel für die Grippe. Und es war besser als zu brennen, aber nicht so sehr. Ich betrachtete die Ordnung und die Unordnung, zog die erste vor, doch es kam die zweite dabei heraus. Denn mein Gehirn war zerschnitten. In der Pfanne wie eine gebratene Zwiebel brodelnd. Ich spürte Hass, spürte Traurigkeit. Die einzige Orientierung war die Wetterfahne meines Herzens. Und mein Herz brachte mich aufs Neue zum Herbst. Ich betrachtete ihn von innen durch die Windschutzscheibe deines Autos, wo alles sich weiter drehte wie Schwarz-Weiß-Fotos, die sich in einem unendlichen Wirbel verlieren. Und es war besser als zu brennen, aber nicht so sehr. Das Herz zerspringt mit Zärtlichkeit. Du hast mich wie eine Gitarre angetippt. Aus mir kamen Akkorde, die ich noch nicht gehört hatte. Alles geschieht ein einziges Mal. Die Überraschung wohnt in unserem Körper, weil wir müssen es aufs Neue sagen. Es gibt kein Wohin, sich nähern oder fliehen. Wir haben den Kuss von 100 Schmetterlingen bei der Geburt. Die Fotos, einen Wirbel. Es war besser als zu brennen, aber nicht so sehr. Un río me recorre. Subterráneo me recorre, enreda mis pies, inunda mi cabeza, teje remolinos en mi estómago, recorre mis piernas que buscan amarrarse a las tuyas. No hay más, no hay más. ¿Qué más puede importar? Ein Fluss läuft durch mich, durchläuft mich unterirdisch, umstrickt meine Füße, überschwemmt meinen Kopf, webt Wirbel in meinen Magen. Durchläuft meine Beine, die versuchen, sich an deine festzubinden. Es gibt nichts mehr. Es gibt nichts mehr. Was sonst soll wichtig sein? Vielen Dank.